Herzlich willkommen bei der Rap-Liste von mir, für euch, meine Damen und Herren. Heute schauen wir von Shima Ede von Maxwell Sinder an. Ich bin gespannt, was mich erwartet. Ich habe ja schon mal in die Kommentare geschrieben und angeteasert, dass ich mir noch ein paar Songs von den netten Shima Ede angucke. Wenn ich ihn als Person, als Musiker sehr nice finde, der Song wurde gestern hochgeladen. Ich bin gespannt, was euch erwartet, weil, ihr seht, ich kann es ja mal ein bisschen vorspulen. Es wird kein normales Video sein. Erstmal da quasi so die von der Person her. Es wird etwas anders sein. So, und wenn man schon das Thema Sünder, sagen wir so, als Titel hat, bin ich jetzt auf ein bisschen Schmutziges gefasst. Also jetzt nicht Sexuelles, sondern Böses. Sagen wir so, auf Böses. Animationsvideo. Geil. Stehe ich total drauf. Wäre es übelst viel Arbeit kostet, sowas zu machen. Aber ich bin gespannt. Ich bin heiß drauf. Ich mag ja solche Videos. Also so Art von Musikvideos. Die Stadt ist dicht, ich bin Fünfer. Mama spricht für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind künstlich. Versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergibt, wir sind Sünder. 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 Die Stadt ist dicht, ich bin Fünfer. Mama spricht für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind künstlich. Versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergibt, wir sind Sünder. Gott vergibt, wir sind Sünder. Gott vergibt. Ich gebe davon, dass das die Hook ist. Ah. Wir sind Sünder. Gott vergibt, wir sind Sünder. Es fühlt sich an, man hat es. Es ist fast so wie bei den E-Track, den ich angeguckt habe von Shima. Mit Cass. Ave Maria, glaube ich, hieß der Song. Da war auch die Hook so irgendwie so nix-sagend irgendwie. Und die haben fast das Gleiche. Schade, ja gut, ich bin ja auf die Parts gespannt. Schanmann, als lebe ich mein Leben nur um Zeit zu killen. Nie willkommen, nur mit deinem Fuß drin. Steh nicht schon so lange, dass kein Beistuhl hilft. Doch keiner singt, Bruder, kein True Hill. Viele Bluffkinder, viele meist nur Film. Draftbar, Fantasien, Haar, so wie Paramin. Betäuben hilft, gib mir Einzug, Gift. Und ich folge dir blind, bis die eine Kugel sitzt. Alles für den Mob, so wie Ferg. Rest in Peace, Shirts sind die Merch. Smoken Earp und verdrängen damit gestern Nacht. Streift das Gewissen am Rand, neuen Lenkrad ab. Ich will mehr. Ah, der Funke will noch nicht überspringen. Der Funke will einfach noch nicht überspringen. Ich brauche noch extra was. Fick auf Hauptsache Auto, will Tesla fahren. In der Bauchtasche Staub noch von gestern Abend. Sag mir letztes Mal, rote Farbe seit Tagen an meinen Händen. Drogenpartys, die Nase nehmen kein Ende. Losgemacht von der Sklaverei und den Fesseln. Noch trotzdem tote Fahrer und hängen an meinen Ketten. Ich will mehr als mein und dein schmeckt. Doch wie soll ich befreit werden, wenn keines hier mein Bett ist? Und sag mir bitte, für wen soll ich mich ändern? Denn irgendwie gibt es immer den besser, die schlecht. Meine Sätze heroisch, doch die Aktion nicht mal ein bisschen wie Clark Kent. Gewohnte Vision von Brüdern, die sprinten im Park, rennen die Bullen bei. Wahrscheinlich wieder ein bisschen Storytelling mit drin. Also, ich finde es ja eh gut, wenn Musiker, egal wie übertrieben der Text rüberkommt, in der Zeit immer noch so ein Funke Retalk mit drin ist. Quasi sich, halt die Schnauze da oben, sich quasi nicht irgendwas vorspielen, sondern wirklich Erlebnisse mit einbringen. Finde ich nice. Und das ist wieder so ein Text. Man passt auf die paar Grams, ich spuck auf den Boden und statuiere ein Exempel. Der Stadt ersticht dich für einen Fünfer. Besonders die Stadt ersticht dich für einen Fünfer. Das ist schon. Die Aussage ist schon hart, Alter. Ist schon hart. Mama spricht für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind.
versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergib, wir sind Sünder. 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 Die Stadt ist dicht, ich bin Fünfer. Mama spricht für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind künstlich. Versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergib, wir sind Sünder. Gott vergib, wir sind Sünder. Gott vergib, wir sind Sünder. Gut, jetzt kommt Maxwell. Ich bin mal auf Maxwells Part gespannt. Okay. Wir sind Sünder. Vergib mir Gott, ich bin ein Sünder. Verticke für Essen im Magen das Weed. Und steche schon zu für ein Fünfer. Fick besser nicht mit mir und meinem Team. Klär mir ein paar Fotzen auf Tinder, auch wenn es keinen Sinn macht. Bin viel zu alt von dem Leben. Und fühl mich wie Simba, auch wenn ich sie Ginger, der König der Löwen auch gibt. Oliver Nigger. Ah, warum ziehst du König der Löwen mit rein, Alter? Hänge ab am Sunset, Lacoste-Anzug, Digga, scheiße Brandfleck. Gib mir besser keinen Handsteck, du laberst vom Benz, aber bringst noch Fun weg. Ja, es kann sein, wir sind Sünder, doch bisher waren wir damit ganz gut. Und ich lebe auch niemals gesünder und häng immer noch ab in der Hut. Immer noch Flaschen im Park, immer noch puff ich das Gras, immer noch Fuck auf die Stadt, mach es mir nach. Das Koka ist rein und die Waffen sind scharf. Getrieben von Hunger, nur Sünden im Kopf. Wir rippen dein Bunker und plündern dein Stoff. Hab mich durch die Kindheit geboxt. Heute bin ich ein Kick für die Kinder im Block. Ich lade dich, ich bin Fünfer. Mama spricht. Und schon haben wir wieder das so. Ich fange auf Drogen. Ich scheiße auf den Staat. So sieht also Sündigen aus. Schade, ey, wenn man schon. Man hätte so viel aus dem Thema Sünder rausholen können. Von der Themenvielfalt, also Themenvielfalt. Was zum Beispiel, man hätte rappen können, was eine Sünde überhaupt beschreibt, also was das ist. Nicht nur, dass man dann solche Dinge und so, also groß, also Drogen verticken, dass man alles auf alles scheißt, dass man kriminell ist. Etc., etc. Man hätte das als Thema nennen können und das einfach rappen können, was überhaupt eine Sünde ist, wo es herkommt zum Beispiel. Oder irgendwie eine schlimme Geschichte, die man selber erlebt hat, in den Text mit einfließen lassen, wo man zum Beispiel ein Sünder war, in dem Sinne. Ah, fuck. Das ist so. Das ist so, wie Maxwell gesagt, ich fick Foxen auf Tinder, aber ich weiß nicht warum. So. Es ist so. Schade. Echt schade. Der Beat ist. Aber der Beat ist schön nice und gechillt. Aber halt der Text dazu. Obwohl ich jetzt von Chima den Text besser finde als von Maxwell. Ah. Sprich für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind künstlich. Versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergib, wir sind Sünder. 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 Die Stadt ist dichtig für einen Fünfer. Mama, sprich für deinen Jüngsten. Ich weiß, die Blicke sind künstlich. Versteck die Strip in den Strümpfen. Gott vergib, wir sind Sünder. Gott vergib, wir sind Sünder. Gott vergib, wir sind Sünder. Das ist so. Ich kann es nicht als gut befinden. Gott vergib, wir sind Sünder. Schade, ey. Echt schade. Ich weiß nicht, was das so sorgen soll. Der Part von Chima ist natürlich besser, von Maxwell. Der Beat, schön Zucker, der Bass. Also ich habe ihn quasi fast gespürt im Kopf. Aber jetzt textlich, ja. Die Hook. Am Anfang zwei Vergleiche gebracht und dann halt immer: Gott vergib uns, wir sind Sünder. Gott vergib uns, wir sind Sünder. Gott, vergib uns, wir sind Sünder. Ah, schade.
Das Thema ist nice gewählt, auch der Titel ist nice gewählt, aber dann die Umsetzung. Na gut, ich sehe es vielleicht ein bisschen zu kritisch. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr es seht, wie ihr alles empfunden habt, was eure Gedanken dazu, eure Meinung dazu. Gerne in die Kommentare, Vorschläge gerne auch in die Kommentare. Der Song, wenn ihr es nochmal anhören wollt, also in Ruhe nochmal anhören wollt, könnt ihr gerne in die Infobox gucken, wird verlinkt sein. Der Kanal von der netten Shima. Und Social Media Plattform von mir auch verlinkt. In dem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Haut rein und macht irgendwas Sinnvolles. Yay.